Die Keychron K3 Max bietet ein schlankes Design mit einem Aluminiumrahmen, das sie zu einer der dünnsten kabellosen mechanischen Tastaturen weltweit macht. Dank der Unterstützung von QMK und VIA eröffnet diese Tastatur nahezu unbegrenzte Möglichkeiten zur Anpassung und erhöht die Produktivität sowohl bei der Arbeit als auch beim Spielen. Die Möglichkeit, die Tastatur über 2,4 GHz, Bluetooth oder USB-C zu verbinden, sorgt für Flexibilität und nahtloses Multitasking mit mehreren Geräten. Die Gateron Low-Profile-Schalter bieten eine hervorragende taktile Reaktion und sind um 31% schlanker als herkömmliche Schalter. Mit integriertem Akustikschaum liefert die Tastatur leise Tastenanschläge und erhöht den Tippkomfort erheblich. Das kompakte 75% Layout mit 84 Tasten und 12 Multimedia-Tasten ist ideal für Nutzer, die Wert auf Effizienz und Komfort legen.